Was ist Heimat? Heimat ist überall da, wo ich zu Hause bin. Heimat ist in meinem Herzen. Heimat kann sein Vertrauen und Geborgenheit, Familie, Freunde, Kultur und Natur. Heimat ist aber auch ein Stück da, wo ich ursprünglich herkomme. Und das ist Sterkelshausen, ein hübsches Dorf in Alheim. Das ist in der Nähe von Rothenburg an der Fulda. Und dort habe ich ganz viele tolle Erinnerungen an Ferienerlebnisse. Und das ist auch ein ganz großes Stück Heimat in meinem Herzen. Ich will euch einmal eine kurze Geschichte erzählen. Ich weiß es nicht mehr ganz genau, aber so ungefähr ist es gewesen. Wir waren klein, ganz klein, Kindergartenalter oder 1. Klasse. Und dann sind wir draußen gewesen, immer draußen, haben gespielt oder waren in Omas Garten, haben bei der Apfelernte geholfen. Ja, und eines Tages war es mal wieder soweit und die Großeltern hatten damals noch Landwirtschaft und mussten aufs Feld. Und wir Kinder hatten mal Langeweile und haben so ein bisschen da rumgequengelt und da rumgestänkert. Und dann ist der Opa gekommen und hat gesagt, auf geht's, ihr kommt mit. Also wurde alles eingepackt und wir wurden auf den ganz großen Heuwagen gepackt. Und dann durften wir mit aufs Feld und dann wurde Heu aufgeladen. Das hat natürlich ein bisschen gedauert, wir haben da ein bisschen gespielt, vielleicht auch ein bisschen mitgeholfen, ein kleines Heuhäuschen genommen und auf den Wagen gepackt. Aber das Tollste war der Opa mit seinem alten Traktor. Das war immer wieder ein Highlight. Quietscherot und ein alter Deutz, glaube ich, war das. Und dann durften wir hinten auf den Heuwagen, hat uns der Opa auf den Heuwagen gehoben. Und dann haben wir da oben auf dem Heuwagen gesessen und sind mit Opas Traktor 1 oder 2 Kilometer vom Feld zurück zu uns gefahren. Das war ein Abenteuer, als wenn wir auf der Route 66 unterwegs gewesen wären. Das war unsere Route 66 und das war Nature pur. Und sowas ist ein Stück Heimat. Da könnte ich jetzt noch eine ganze Menge erzählen, aber das ist eine andere Geschichte.